Nur einen Sommer gönnt ihr gewaltigen, Und einen Herbst zu reifem Gesange mir, Dass williger mein Herz Vom süßen Spiele gesättigt, dann mir sterbe. Die Seele, der im Leben ihr göttlich Recht Nicht wahrt, sie ruht auch drunten im Orkus nicht. Doch ist mir einst das Heil'ge, Das am Herzen mir liegt, das Gedicht gelungen? Willkommen dann, o Stille der Schattenwelt! Zufrieden bin ich, wenn auch mein Seitenspiel Mich nicht hinabgeleitet. Einmal lebt ich wie Götter, Und mehr bedarf's nicht. Bis zum nächsten Mal! Vielen Dank.